Herzlich willkommen zurück zu Cube. Wir sind gerade abgestürzt. Wer weiß wieso, Stromausfall. Komische blau leuchtende Kugel hat die Wand zerstört und wir erforschen mal, was da hinten los ist. Es keine Teile von der Decke. Und Kabel. Ich denke, der Fall sind Kabelstellen raus. Oh, wie herrlich, wie herrlich. Da wird ich nicht aber keine. Das sieht sehr interessant aus. Kann man das? Kann man das anklicken oder kann man da dran gucken? Nicht wirklich. Okay. Es leuchtet rot und es macht mir Angst. Das ist doch super. Kurz überprüfen, Aufnahme läuft. Ja, das ist gut. Und ein Moment. Ich muss kurz was überprüfen. Ja, läuft auch. Das ist gut. So. I'm back. Nur mal sicher, weil gut, dass alles läuft. Ich schätze mal, wir müssen das Kabel da reinschieben. Komm schon, Kabel, komm schon. Wir jetzt auch noch schön piepen, oder was? So. Yay, wir haben es aktiviert. Warum Was ist das dort hinten gewesen? Ich hab's genau gesehen! Blaue Kugel. Wie die von vorne. Dass wir keinen Stromschlag bekommen? So. Epicness. Kaputti. Whatevers. Ich frage mich immer noch, was das genau für Cubes sind. Cubes, oh mein Gott, das hat einen Bezug zum Spielnamen. Das ist unglaublich. Nicht, aber keine Ahnung. Ja. Irgendwann schaffen wir das schon noch. In drei Parts werde ich über die Schlucht übergekommen sein. Oh mein Gott, ich habe es geschafft. Kleine Teile. Ich frage mich, aus was das Ding besteht. Das Quarz vielleicht? Ich habe das Gefühl, dass das keine gute Idee ist. Wir fahren aber. Wohin fahren wir aber? Wo? Noch mehr umherfliegen. Ah! Okay. Alles ist still und es hat mich aufgefangen. Super, gehen wir weiter. Da haben wir nochmal so ein Kabel. Und es brutzelt mich echt nicht. Wieso brutzelt mich das Ding nicht? Und da haben wir das Blau, so denn das aktiviert? Nein, das kann nicht sein. Ah, das Blau soll das aktiviert. Und mit dem Blauen dort, okay. Mit dem Roten da müssen wir das Rote aktivieren im Jahr und das Rote aktiviert und dann das aber schmeißen und dann ist das Blaue aktivieren und dann kommt weiter. Ach ja. Wenn das Leben doch immer so einfach wäre. Und, nein, verfehlt. Ich hasse Sachen, wo man muss Timing haben. Timing. Und. Ja. Ja, brav. Uwe, Uwe. Und aktiviert. Blau, aktiviert. Wow! Oh mein Gott. What the fuck? Der hat ein bisschen mehr Power gehabt als die anderen. Und was ist das? Ah. Gehört das jemand zum Test? Nein, das kann nicht sein. Wir werden es herausfinden. Wir werden es herausfinden. Ey, ein weißer Holocube. Nein, warte mal. Holocube ist ganz was anderes. Okay, blau aktiviert das. Das ist wir mit der rote aktivieren. Für der rote brauchen wir das Ding. Also, dem am geschicktesten das umfahren lassen. Nehm, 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 nehm. Ah, wir haben das aktiviert. Cool. Hey, dann kann man nochmal zurückfahren. Und dann kann man das rausfahren. Und vielleicht schaffen wir es bis dorthin. Komm schon, ich weiß, du schaffst es. Los, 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 los. Ja. Und jetzt können wir den lösen und der aktiviert das Ding. Und es geht ab. Ja, ist klar gewesen. Hätte ja müssen so kommen. Dann fahren wir jetzt mal noch da über und können damit das Ding aktivieren. Super. Jetzt fahren wir rauf und jetzt können wir das Ding aktivieren. Und jetzt fahren wir da raus und jetzt können wir das Ding aktivieren. Und jetzt können wir da raus und jetzt können wir das Ding aktivieren. Und wie haben wir eigentlich das da gelöst? Ah, wo wir durchgefahren sind. Was und es. Und wir können weiter. Ach ja. Und ich hasse das glitchige Springen von dem Spiel. Hilfe? Nie blaue, rollende. Ah, Tür. Wehe, ihr explodiert. Oh. Wow. Die machen mir Angst. Lauf mit euch. What the fuck? Ja, ich kann die umscheuchen. Das sind wie so kleine, weiß nicht. Mit was kann man die vergleichen? Interessant. Naja, da haben wir nochmal so was Komisches. Aber ich kann das auch nicht anklicken oder sonst irgendwas. Ey, vielleicht kann ich den umscheuchen. Oh mein Gott, das ist ja cool. Ich habe mein eigenes Haustier. Hey Balli. Mach brav, was ich sage, und wir werden gute Kollegen werden. Gang da rauf. Los. Ich weiß zwar nicht, ob du da rauf musst, aber gang da rauf. Muss ich eigentlich machen? Vielleicht sollte ich mal schauen, was ich so mache. Ja, vielleicht sollte ich schauen, was ich so mache. Das ist eine sehr gute Idee. Dort oben hat es nochmal so einen komischen Würfel. Kugel. Und dort hat es nochmal kleine Kügel. Und ich gehe nochmal ein bisschen weiter rauf. Und da hat's kleine Lichtwürfel. Und doch mal wieder. Ist da vielleicht ein Easter Egg? Kann ich mir zwar nicht vorstellen, aber komme ich dort rüber? Beziehungsweise, dass ich dort irgendwie ankomme. Nein, da komme ich eh nicht an. Gar nicht erst versuchen. Wertvolle Zeit verschwenden. Tja. Die denken, ich sei voll bescheuert. Und wieso bewegt sich das Ding schon wieder von allein? Ach, es ist so knuffig aus dem Kreis. Kreis. Vor allem Kreis. Es ist so knuffig, wie sie in dem eckigen Kreis umgeht. Ey, vielleicht kann ich es durch das Glas durchbrechen. Ja, ich bin so ein Genie. Ah nein, ich muss es da weiterleiten. Ah, wie. Ah, super. Cool. Tun wir da rein und dann so vielleicht? Nein, irgendwie nicht. Ah doch. Hä? Lol. Das ist ja. Hä? Ah! Hä, geil. Tak, tak, tak. Puh. Das Rätsel gelöst, ohne dass ich's wollte. Ich bin so ein Genie. Oh ja. Oh ja. Und ich habe immer noch das Gefühl, dass das kein Unfall war und dass das immer noch zum Test gehört. Ich weiß nicht, wie ich da drauf komme. Vielleicht, weil wir immer noch Aufgaben müssen lösen. Vielleicht auch, weil ich irre bin. Und wieso flackerst du? Du hast nichts zu flackern. Hör auf flackern. Ich kann gesagt, hör auf flackern! Ich behalte dich im Auge. Ist das klar? Okay, mal schauen. Wir müssen da rein. Und du flackerst schon wieder. Habe ich dir nicht gesagt, du sollst aufhören flackern? Habe ich nicht gesagt, du sollst aufhören flackern? Okay, ich kann nicht weiter. Das heißt, das Glas ist ein Block dick. Ja, das sieht man auch da. Also, hey, ist voll Minecraft. Hey, voll Minecraft. Du flackerst schon wieder. Dann... Was mache ich denn mit dem Gescheitsten? Und ich kann dich nicht bewegen, wenn du flackerst. Ja, ist klar. Ah, so, tak, tak, tak. Und dann geht's über. Ach ja. Jetzt. Jetzt. Das wäre gescheiter. Na. Mal zurück und führen. Na! Ah, nein, ernsthaft. Du scheiß Flackerer! Ich hab gesagt, du sollst nicht flackern. Hab ich nicht gesagt, du sollst nicht flackern? Ich hab gesagt, du sollst nicht flackern und du machst es trotzdem. Was habe ich deiner Erziehung noch falsch gemacht? So, jetzt aber. Täusch mich nie mehr und hör auf flackern. So. Du flackerst nicht, gell? Du bist ganz ein braver. Ja, ganz ein braver. Wir müssen wieder. Wo müssen wir hin? Müssen wir da rein? Egal. Wieso kann ich da nicht runter? Wieso kann ich da nicht runter? Ich will da runterfallen! Lass mich runter. Und du spritzel mich nicht an. Ich will mal sagen, das kommt rauf und das kommt rauf und das kommt rauf. Und jetzt geht's schön im Kreis um. Im eckigen Kreis. Das ist ein Kreis. Liebe Kinder, das ist ein Kreis, was das Ding macht. Ein Kreis. Kreise sind nicht rund, das ist ein Mythos. Und darum. Vielleicht sollte ich das aber tun. Und jetzt. Oh mein Gott! Das ist ja voll aufregend. Hä? Was? Wieso? Nein, stopp! Ich meine. Hä? Du sollst doch ganz was anderes machen. Du machst das doch ganz falsch! Aha. Ja, episch. Tak, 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 tak. Okay, warte mal. Ja, los, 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 los. Ufe. Und es geht über und. Ey, du flackerst auch. Ihr habt euch doch gegen mich verschworen. Ihr habt euch gegen mich verschwört. Okay, vielleicht sollte ich führen. Nein, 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 stopp! Alles noch von vorne. Und du hör auf flackern, das hilft nicht weiter. Konzentriere dich, das wird schon nix. Okay, über rechts, Fürschi, rechts, Fürschi, rechts, Fürschi, rauf. Rechts, rechts, Fürschi, rechts, Fürschi. Und du auf flackern. Ja, so. Jetzt, wegen dem kommt das Ding trotzdem nicht weiter. Das soll doch. Wo soll das überhaupt an? Wie soll ich das da anbringen? Ah. Es ah, aha, oh, ah, Klar. Wenn es nicht von allein wird, dann schieben wir es doch. Komm da eine. Ah! Du Flackeri! Alter, Alter. Ah! Noch einmal, Freundin, noch einmal. Und du bist des Todes. Ich weiß zwar nicht, wie ich dich soll umbringen, aber du bist des Todes. Okay. Du willst also so spielen. Ah. Ja, super. Und du hast den Spaß, kleiner Ball. Hä? Ich nämlich nicht. Ist voll das Scheißspiel, Mann. Scheißspiel. Du auf flackern. Also, Hör auf flackern! Jetzt einfach aufhören! Aufhören! Wehe. Ah. Ich schaff's schon noch. Und wenn du ewig weiter flackerst, was du wahrscheinlich willst machen, weil du so programmiert bist, aber. Komm schon führen! I hate you. I hate you so much. Flacker ist immer dann, wenn das Ding vorbeikommt, habe ich recht. Bist du da dran schuld? Bist du dran schuld, dass ich da fast am Verzweifeln bin? Hm? Hm? Wir sehen es jetzt im Garten. Flacker, flacker. Ich hab's doch gewusst. Zurück, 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 zurück. Epicness. Epicness. Epic Failness eher, aber egal. Aber jetzt wissen wir, wie es funktioniert. Weil ich bin nicht schuld, ihr seid schuld. Alle Vereine und so weiter halt. Zurück. So. Ey, du flackerst nochmal. Oh. Es ist rot und. What the hell?